jetzt im Brandmodell, was wir sehen, wenn wir was sagen, mit Ausführung eine Höhe von bis zu 6 Metern hat er. Im Original kann er bis zu 178 Meter Höhe verlängern. Das sind 51er von Libra. Bauzeit war 1100 Stunden, also reichen 2,5 Jahre. Und es gibt keinen Modellsatz dazu, das heißt, es ist komplett selber gebaut. Jedes einzelne